Moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht's weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar habe ich heute eine ID-Anzeige als Menü für euch. Und so, das würde dann so aussehen, wenn wir jetzt U drücken. Dann sieht das Ganze wie folgt aus. Wir haben so ein Player-Menü. Wenn jetzt noch andere Spieler hier wären, können wir gleich die IDs auch damit sehen. Und natürlich, welchen Char sie gerade spielen, ne? Und mehr ist das auch nicht. Und wenn wir jetzt so das Ganze wieder beenden wollen, können wir einfach Escape. Genau. Und mehr ist das auch nicht. Und ich würde sagen, wir kommen auch direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Einfach runterladen, einmal auspacken. Und wenn noch hier minus Main oder Master hinterstehen sollte, das bitte entfernen. Anschließend kopieren wir uns hier den Ordnernamen raus und gehen in den Resource-Ordner. Und ziehen einfach diesen Ordner, so den Resource-Ordner, und gehen dann wieder zurück und gehen in die Server-CFG. Und hier müssen wir das Ganze jetzt nur noch starten, dann wiederum speichern und das Ganze schließen. Jetzt müssen wir nur noch unseren Server neu starten und wir können mit der Taste U das Ganze abrufen. Wir schauen uns jetzt nochmal die config.lua an. Das Ganze sieht dann so aus. So, das Ganze ist auch für QB-Core und ESX. So, das können wir hier mit austauschen einfach. Und hier können wir den Hotkey schon mal ändern. Und ja, wir haben auch noch einen Command. Also ihr müsst nicht unbedingt eine Taste drücken. Ihr könnt natürlich das Ganze auch per Command ausführen. Ansonsten haben wir noch die Distanz. Wann wird das Ganze angezeigt? Also in welcher Entfernung wir das Ganze haben. Und ja, so, das könnt ihr halt höher oder niedriger machen. Und ja, wie es euch halt gefällt. Gut, Leute, das soll es auch schon wieder gewesen sein. Falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst doch wie immer einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen. Und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein und ciao, ciao. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. And